Die Kunst des Verlierens studiert man täglich. So vieles scheint bloß geschaffen, um verloren zu gehen. Und so ist sein Verlust nicht unerträglich. Elizabeth Bishop, willkommen in Brasilien. Das bin ich. Ich habe es entworfen, ganz allein. Jeden Zentimeter. Was für ein bezaubernder Kater. Hat er einen Namen? Was hat sie für ein Problem? Wie ist es hier? In Rio sind wir diskret. Aber hier oben stört uns kaum jemand. Was für ein Leben kann man erwarten, wenn man Freundschaft über Liebe stellt? Ich möchte, dass du bleibst. Ich fahre nach Hause, damit du das hier klären kannst. Mary, dein Zuhause ist hier. Dann schick sie hier weg. Ich kann nicht. Du springst einen Berg in die Luft, damit ich eine bessere Aussicht habe? Ist das Mindeste. Es ist perfekt. Die Sternschnuppen in deinem schwarzen Haar sich sammeln in glitzernden Formen oder die Sternschnuppen in deinem langen Haar. Elizabeth, du hast den Pulitzer gewonnen. Ich habe mich ein Leben lang fremd gefühlt. In Brasilien behandelt ihr mich wie eine Schwester. Und ich war niemals irgendwo mehr zu Hause als hier. Du kennst sie überhaupt nicht. Sie macht alles kaputt. Dass alles aus der Bahn läuft, ist nur die Entschuldigung, die ich immer gebraucht habe. Du willst ohne mich leben. Ohne mich kannst du nicht überleben. Ich verlor zwei Städte, die ich sehr liebte. Königreiche, die einst mein. Verlor zwei Flüsse, einen Kontinent. Ich vermisse sie. Die Kunst des Verlierens studiert man täglich.